So, hallo Leute, willkommen zu einem neuen Video und heute beschäftige ich mich damit, wie man das Quietschen der Achsen beseitigen kann, was bei vielen Brettern ziemlich nerven kann, zum Beispiel bei meinem. So, das war jetzt, wie es vor der Behandlung ist. Ja, und zwar kommen wir jetzt zum Detail. Okay, das Quietschen wird in den Achsen fabriziert und zwar genau an dieser Stelle, wo die Achse in der Befestigung drin liegt. Das nennt man Pivot Cup oder Pivot Cup. Und da müssen wir jetzt was reinschmieren. Und da gibt es zwei Möglichkeiten. Einen Moment. Und zwar entweder normale Kernseife. Die gibt es eigentlich in jedem Supermarkt. Falls ihr sie nicht findet, die ist meistens nicht in der Hygiene, sondern in der Waschabteilung, also Waschmittel für das Wäschewaschen und so. Oder im Baumarkt gibt es WD-40, das ist auch zum Beseitigen von Quietschen und so weiter. Müsste auch leicht zu finden sein, dort wo ich es gekauft habe, stand da gleich eine riesen Box an der Kasse. Aber ich möchte es erstmal mit der Kernseife probieren und wenn das nicht klappt, könnte man es immer noch mit dem WD-40 probieren. Also es ist eigentlich vollkommen egal, ich habe gehört, es geht beides. Ich mache es jetzt hiermit. Ja, als allererstes müssen wir natürlich die Achsen da rausschrauben. Und ja, da müsst ihr vorher gucken, wie eure Achseinstellungen waren, wie weich die waren. Damit ihr es nachher auch wieder so hineinschraubt. Dass die Achsen dann nicht irgendwie zu weich oder zu fest sind und sich nicht mehr so geschmeidig fahren lassen wie vorher. Gut, dann jetzt mit meinem schönen Skate-Tool schraube ich das mal auf. Das dauert jetzt einen kleinen Augenblick, aber nicht sehr lange. Drehen wir das ab. Und dann auch schön achten, wie das drauf war. Also erst hier die Mutter, dann hier der kleine Metallring und dann noch der Lenkgummi bzw. Bushing. Und jetzt nehmen wir die Achse raus. So, da haben wir sie und jetzt müssen wir nur noch dort in dieses Loch hinein etwas von der Seife bzw. von dem WD-40 machen. Ich mache das ja wie gesagt jetzt mit der Seife. Dazu nehmen wir ein Messer, eine Schere, irgendwas mit einer scharfen Kante. Oder auch eine Raspel, keine Ahnung, was ihr wollt. Und raspeln das jetzt hier von der Seife ab. Ganz kleine Stücken, die dann in das Loch kommen. Und ja, das versuche ich jetzt mal möglichst gut für die Kamera zu machen. Wirklich so feine Splitterchen da hineinraspeln. Ist nicht schlimm, wenn ein bisschen was daneben geht, das kriegt ihr später wieder ab. Kernseife ist ziemlich billig, das heißt, für so ein Stück müsst ihr nicht mal einen Euro bezahlen, das passt schon und das reicht ja auch ziemlich lange. Gut, dann kommt jetzt wieder die Achse drauf. Und dann wieder der Lenkgummi. Dieses kleine Metallding und die Mutter. Sehr schön. Und dann wird das alles wieder festgezogen. Geht mit diesem Skate-Tool eigentlich ganz gut. Wie gesagt, sollte man eigentlich haben, wenn man öfter mal Longboard bzw. Skateboard fährt. Weil da kann man halt sowas immer schön machen, ohne ewig Werkzeug raussuchen zu müssen oder noch neu kaufen zu müssen.
So, ich glaube, das war jetzt erstmal die Voreinstellung. Ich gucke mir das später nochmal genauer an. So, dasselbe machen wir jetzt auf der anderen Seite. Das zeige ich euch nicht. Ich zeige euch dann gleich das Endergebnis, wenn es fertig ist. So, es ist jetzt auf jeden Fall schwächer geworden. Es ist noch nicht ganz weg, aber nach einer kurzen Einfahrzeit, das heißt, ihr dreht mal eine Runde um der Häuser oder so, müsste es dann auch weg sein. Wenn nicht, könnt ihr es wie gesagt immer noch mit WD-40 probieren. Ich lasse es erstmal so und jetzt noch der Vergleich. So, ich hoffe, ich konnte euch mit dem Video weiterhelfen. Ja, wenn ihr noch Fragen habt, in die Kommentare damit. Und dann war's das. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.